Scheiße. Ich habe gerade gesehen, ich habe vergessen, ein Kabel reinzustecken. Oh, warte. Scheiße. Ich habe gerade, also ich hatte Spaß. Ich habe gerade 1 Stunde und 400 Kalorien Step Fat Burner 625 geturnt. Und das Kabel steckte nicht. Das heißt, es wurde aufgezeichnet, komplett ohne Ton. Scheiße. Ich weiß nicht, ob ich davon irgendwas retten kann. Vermutlich nicht. Vermutlich muss ich mich dann irgendwann die Tage nochmal hinsetzen und das nochmal, hinsetzen ist gut, hinstellen und das nochmal gut machen, nochmal machen. Möglichst auch gut. Das sind so Kleinigkeiten, ne? Dann vergisst du ein Kabel und dann ist alles scheiße. Also ich werde dir gleich mal, einfach nur so aus Spaß, glaube ich, das mal hinten ran schneiden, wie das dann so klingen würde, wenn ich das hier so komplett ohne Mischpult und ohne Mikro und alles machen würde. Das ärgert immer ein bisschen, aber gut, da war ich wieder unkonzentriert. So. Was lehrt mich das? Da darf ich wieder lernen, noch konzentrierter zu werden und jeden Anschluss nochmal zu prüfen. Meistens mache ich das ja. Ne? So. Scheiße. Es ärgert mich ein bisschen, echt. Es ärgert mich. Na gut, also dann kommt der Kurs vielleicht nicht ganz so geplant, wie ich wollte, aber gut. Ha. Einmal von vorne bis dahin. Und wir versuchen es einmal so face to face. Du bist auf rechts, ich bin auf links. Noch 4, dann geht's los. 2 mehr. Es geht. Passé. Mambo. Niele, komm zu mir. Der Schritt nach hinten und nach Hause. In and out. In, out. Step touch. Hinten, hinten. Klapp auf. Fly. Repeater switch. Der Box nach Hause. Basic hier. Cha-cha. Wir müssen es jetzt auf links sein und mich angucken. Von vorne, Passé. Mambo. Knee lift. Komm. Kick. Hinten nach Hause. Kick. Hinten nach Hause. In, out. Gerne ein bisschen tanzen. Hinten, hinten. Klapp auf. Fly. Repeater switch. Box nach Hause. Basic. Cha-cha. Du bist auf rechts und guckst mich an. Und in 2 machen wir noch einmal von vorn. Passé. Jetzt. Mambo. Knee lift. Kick, Bauch rein. Kick. In, out. Und wenn du Spaß hast, sag es auch deinem Gesicht. Ja? Fly ist gut fürs Gehirn, wirklich. Switch. Box. Keine Ahnung. Cha-cha, genau.